Unter der Flagge Norwegens transportiert der Frachter Norheim Stückgut von Hafen zu Hafen. Die Norheim gehört zu Arriva Shipping und transportiert meist Baumstämme. Die 2 Laderäume haben ein gemeinsames Volumen von knapp 9.500 Kubikmetern und sind mit Rohholz gefüllt. Beladen werden die Räume teilweise von dem einzigen Kran an Bord. Die maximale Reichweite des Krans beträgt 20 Meter. Bei einem Brand auf hoher See steht das Rettungsboot mit eigenständiger Luftversorgung am Heck des Schiffes bereit.